Die leuchten einfach hier. Hobbit, MacLight! Ist in meinem Zelt. Ja, komm mal raus. Der verdammte Blaulicht. Ja, da ist dein Zelt. Wieso mein Zelt? Achso, ja. Ne, ich guck jetzt mal den Polst zu. Mach mein Silapen. Ich will dich mal weiter hierher. Ich will dich zählen. Es gibt Schmerz da doch zu den Dinger. Dicker, ganz ehrlich, wie heißt sie überhaupt? Play einfacher, bitte. Was wusste ich vorher gar nicht? Lisa! Lisa ist nicht in der Nähe. Wollt sie. Ich suche meine Klamotten und ich will nicht. Was habt ihr denn noch? Ja, das ist mein Kopf. Am Rücken? Ja, es hat Stopp. Ja, es ist hier mit Aufstrich. Jetzt weiß ich, was da so wehtun kann. Ja. Aber wenn du schon was braust... Was will ich sehen bei dir? Ne, den kriegst du nicht. Nein. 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 Nein.